Schwester Ismene, Zwillingsreis, aus des Ödipus Stamm, weißt du etwas? Irrsal, traurige Arbeit, Schändliches, das der Erde Vater noch nicht verhängt hat, über uns, die bis hierher lebten? In langem Krieg einer mit vielen, fiel Eteokles uns, der Bruder, im Zug des Tyrannen, fiel er jung und jünger als er. Polyneikes sieht den Bruder zerstampft unterm Gäulehuf weinend, reitet er aus unfertiger Schlacht denn anderes anderem. Bescheidet der Schlachtgeist, wenn der hart, anregend einem mit dem Rechten die Hand erschüttert. Schon hat der hinstürzende Flüchtling die dirzäischen Bäche gequert, aufatmend, sieht er Thebe, die siebentorige stehen, da greift den vom Blut des Bruders besprengten Kräon, der hinten einpeitscht alle sie in die Schlacht und zerstückt ihn. Sagten sie dir's oder sagten sie's nicht, was mehr gehäuft sein soll auf des Ödipus hinschwindend Geschlecht? Nicht auf dem Markte zeigte ich mich Antigone, nicht ein Wort kam zu mir von Lieben mehr, nicht ein liebliches und auch kein trauriges, und bin nicht glücklicher und nicht betrübter. Dann hör's von mir, und ob dir dem Herze stockt der Schlag, ob tiefer schlägt im Unglück, das zeig mir. Staub aufsammelnder, du färbst mir, scheint's ein rotes Wort. Hier hast du's, unsere Brüder, beide geschleppt in des Kreon Krieg um das Grauerz, gegen das ferne Argos beide erschlagen. Sollen nicht beide mit Erde bedeckt sein, der nämlich die Schlacht nicht gefürchtet, Eteokles, soll, so heißt's, nach dem Brauch bekränzt und bestattet sein, aber vom andern, der gestorben ist, armselig. Von Polyneikes Leib heißt's jetzt, man hab es in der Stadt verkündet, dass ihn man berg mit keinem Grab und nicht betraure. Ihn soll man lassen unbeweint, grablos, süß mal den Vögeln, wer aber etwas tut dabei, der soll gesteinigt werden. So also sag mir, was du tust dabei. Wie, Schwester, prüfst du mich? Ob du mir hilfest. In welcher Fährlichkeit? Ihn zu bedecken. Den, dem die Stadt entsagt hat? Den, dem sie versagt hat. Den, der im Aufruhr war? Ja, meinen Bruder und auch deinen. Schwester, man wird dich fangen rechtlos. Aber treulos fängt man mich nicht. Unselige, treibt es dich, jetzt zu sammeln unten alle, uns von des Ödipus Stamm? Lass Vergangenes. Jünger bist du doch, weniger Schreckliches. Hast du gesehen, Vergangenes gelassen? Bleibt nicht vergangen. Dies auch denke, Weiber sind wir und dürfen so nicht gegen Männer streiten. Dieweil nicht stark genug und also hörig, hier und noch in viel härterem, also bitt ich die drunten, die nur Erdreich unterdrückt, mir zu verzeihen, da mir Gewalt geschieht, folg ich dem Herrschenden, Vergebliches nämlich zu tun ist unweis. Nicht mehr erbitt ich's. Folg du jedwedem, der befiehlt, und tu, was er befiehlt. Ich aber folge dem Brauch und begrabe den Bruder. Sterb ich daran, was ist's, gestillt werd ich liegen mit den Stillen. Hinter mich hab ich Heiligs gebracht, dann ist's auch mehr Zeit, dass denen drunten als hier ich gefeilt, denn drunten wohn ich für immer. Du aber lach der Schande und lebe. Antigone, wilde, Schande zu leiden ist bitter, aber
Der Tränen Salz ist auch bemessen, nicht entstürzen, unversiegbar dem Aug sie, die Schärfe des Beiles endet süß Leben, doch dem Gebliebenen öffnet sie des Schmerzes Ader, nicht rasten darf er im Jammerschreien, und doch selbst schreiend hört er über sich dann der Vögel Geschwirr, und wieder stellen sich ihm durch Tränenschleier die alten heimischen Ulmen und Dächer vor. Ich hass dich, zeigst du mir schamlos die löchrige Schürze mit deines Jammers schwindendem Vorrat, noch liegt auf nacktem Stein Fleisch von deinem Fleisch, ausgestellt den Vögeln des weiteren Himmels, schon ist es dir gestriges. Nur mich aufzuwerfen bin ich nicht gut genug und linkisch und fürcht für dich. Mir rate nicht, komm aus mit deinem Leben. Lass aber mich das Minste tun und meines ehren, wo's mir geschändet, ich bin überall. Nicht so empfindsam hoff ich, dass ich nicht könnt unschönen Todes sterben. So geh mit deinem Staub, denn irre sprichst du, doch lieb von Lieben. Der großbeutige Sieg ist aber gekommen, der Wagen reichen günstig der Thebe. Und nach dem Kriege hier macht die Vergessenheit aus. In alle Göttertempel, mit Chören die Nacht durch, kommt her und Thebe, die bloße im Lorbeerschurz, erschütternd herrsche der Bacchusreigen. Aber er, der Bringer des Sieges, Kreon Menökeus Sohn, hastete wohl, her vom Schlachtfeld Beute zu künden und endliche Rückkehr der Krieger, da er zusammenberufen und verordnet hier der alten Versammlung. Ihr Männer teilt's mit allen Argos. Ist nicht mehr Abrechnung wahr. Völlige von 11 Stadtschaften, entrannen wenige die wenigsten. Wie es von der Thebe heißt, dem Glück, wirfest du Zwillinge gleich, und Mürbe machet dich nicht das Unglück, es selber wird mürbe, deines Speeres Durstigkeit ward gelöschet mit erstem Trinken, versagt war ihm nicht. Wiederholtes Trinken auf rauen Ruhplatz, legtest Thebe du das Argosvolk stadtlos, grablos. Liegt jetzt dem Freien, das deiner spottete. Und du siehst hin, wo einst ihre Stadt war, und du siehst Hunde, denen glänzet das Angesicht. Die edelsten Geier fliegen zu ihr, sie schreiten von Leichnam zu Leichnam. Und von dem reichlich bereiteten Mahle nicht in die Höhe können sie steigen. Herr, ein schön Bild von gar Gewaltigem malst du. Und überliefert wird's der Stadt gefallen, wenn klug vermischt mit einem andern Wägen, herauf die Gassen fahrend voll mit eigenen. Bald, Freunde, bald, doch zu Geschäften noch nicht. Seht ihr das Schwert mich in den Tempel hängen? Euch nämlich rief aus 2 Ursachen ich
aus den Gesamten einmal, weil ich weiß, ihr rechnet nicht dem Kriegsgott die Räder nach, am Feind zermalmendem Wagen, noch geizt ihm das Blut der Söhne im Kampfe, doch kehrt er geschwächt unters wohlgeschirmte Dach. Viel Rechnen am Markt, dass ihr mir also den Blutverlust der Thebe zeitig beibringt, als übers Übliche nicht gehend. Dann auch, weil immer die allzu vergebende Thebe gerettet, wieder einmal herbeieilt, den keuchenden, Heimgekehrten den Schweiß zu trocknen und nicht achtet besonders, ob's Schweiß ist des zornig Kämpfenden oder nur Angstschweiß vermischt mit Staub der Flucht. Drum decke ich. Und ihr sollt's billigen, Theokles, der für die Stadt starb mit bekränztem Grab. Die Memme Polyneikes aber ihm und mir verwandt und Freund des Argosvolks, lieg unbegraben, so wie dieses liegt. Wie dieses war Feind, war's mir und Thebe. Und darum will ich, keiner trauere auch, dass unbegraben er gelassen sei, schaubar, einmal zerfleischt von Vögeln und von Hunden. Denn wenn für größer als die Vaterstadt das Leben jemand hält, der gilt mir ganz nichts. Doch wer's gut meint mit meiner Stadt, tot oder lebendig, immer sei er gleich von mir geschätzt. Ich hoffe, ihr billigt das. Wir billigen's. So nehmt die Aufsicht denn in dem Besagten. Besetze du mit Jungen derlei Posten. Nicht das, die Wach ist schon für den Entleibten draußen. Und für die Lebenden seien wir die Wach? Ja, weil's gewisse gibt, bei denen das missfällt. Hier ist kein solcher Tor, der gerne stirbt. Nicht öffentlich, doch mancher hat auch nur den Kopf so lang geschüttelt, bis der abfiel. Und das bringt mich zu dem, mehr leider braucht's. Gereinigt muss die Stadt sein. Herr, mein Führer, atemlos schnellste Kunde, eil ich einzuhändigen, frag nicht, warum nicht, noch schneller der Fuß ist. Mir voraus dem Kopf, oder zieht der Kopf den Fuß nach sich denn? Wohin geh ich und wie lange noch in der Sonne ohne Atem, aber doch, immerhin geh ich. Warum so atemlos oder so zögernd? Ich verschweige nichts. Warum sag ich? Nicht frei herausgesagt, was ich nicht tat. Und auch nicht weiß, denn ich weiß nicht einmal, wer's dir getan hat. Scharf Gericht. Einem so Unwissenden wär entmutigend. Du siehst dich wohl vor deiner eigenen Untat. Eifriger Bote forderst du den Kranz für gutes Beinwerk. Herr, Gewaltiges trugst du deinen Wächtern auf, jedoch Gewaltiges macht nämlich auch viel Mühe. So sag es jetzt und gehe wieder weiter. So sag ich's jetzt, es hat den Toten eben begraben eines, das entkam, bestreut die Haut mit Staub, dass ihn der Geier nicht erspäht. Was sagst du, wer hat dies sich unterfangen? Ich weiß nicht, da war keines Spaten Stich und keiner Schaufel Wurf und glatt der Boden, von Rädern nicht befahren, zeichenlos der Täters, war ein Grabmal nicht. Nur zarter Staub, wie wenn man das Gebot gescheut, und hätt nicht viel des Staubs gebracht. Und auch des Wilds Fußstapfen nirgends nicht, noch eines Hundes, der gekommen und zerrissen. Wie das der erste Tagesblick uns zeigte, kam's unhold uns all an, und mich erlas das Los, es dir zu melden, Führer, und niemand liebt den Boten schlimmer Worte. O Kreon, Sohn Menökeus, könnt was Göttlichs vorgekommen sein? Lass das, mach mich nicht zorniger noch und sag, die Geister hätschelten den Feigen, der kalt die Gruppen ihrer Tempelsäulen und Opfer hätte schänden lassen. Nein, mir nehmen einiges Übel in der Stadt und murren. Und im Geschirre biegen diese mir den Nacken so nicht ein, ich weiß es gut.
dass diese das gestiftet mit Geschenken. Denn unter allem, was gestempelt ist, ist schlimm nichts wie das Silber, ganze Städte. Verführt es, Männer reizt es aus den Häusern, jedweder Tat Gottlosigkeit zu wissen. Wiss aber, wenn du diesen Täter nicht mir liefern kommst und deinen irdischen, lebend, am Brett und überführt, wirst du gehängt und gehst den Strick am Hals zur Unterwelt. Da schaut ihr dann, woher man den Gewinn holt. Vermacht die Plünderung einander und erfahrt, dass alles nicht gemacht ist zum Erwerb. Herr, unser einer hat ja viel zu fürchten. Zu viele Zugänge hat für ihn der Ort. Der untere, auf den du anspielst, weniger fürcht ich im Augenblick, ich sag nicht, gar nicht, dass ich was Silbernes erhielt, obzwar, wenn du es meinst, kehr ich besser den Beutel noch zweimal um, ob nicht doch da was drin ist. Als dass ich dich erzürn durch Widersprechen. Doch was ich mehr fürcht, ist, ich könnt beim Forschen was Hänfernes erhalten, denn in hohen Händen gibt es für unser einen mehr an Hänfernem als Silbernem, wie du verstehen magst. Gibst du mir Rätsel auf, du Durchsichtiger? Der hohe Tote fand wohl hohe Freunde. Fass sie am Schienbein, wenn du höher ihnen nicht reichst. Das weiß ich, es gibt Verdrossene hier, wie dort, so mancher wird sich zeigen, Freude schlotternd bei meinem Sieg und setzt den Lorbeer angstbeflügelt auf. Ich find sie aus! Ein ungesunder Ort, wo Hohe sich mit Hohen in den Haaren liegen. Ich bin, glaube ich, noch da, und's wundert mich. Ungeheuer ist viel, doch nichts ungeheurer als der Mensch. Denn der über die Nacht des Meers, wenn gegen den Winter wehet, der Südwind fährt er aus in geflügelten, sausenden Häusern. Und der himmlischen erhabene Erde, die unverderbliche, unermüdete, reibet er auf mit dem strebenden Pfluge, von Jahr zu Jahr, umtreibend das Gäulegeschlecht. Leicht geschaffener Vogelart bestrickt er und jagt sie, und wilder Tiere Volk. Und des Pontos salzbelebte Natur mit listig geschlungenen Seilen der kundige Mann. Und fängt mit Künsten das Wild, das auf Bergen übernachtet und schweift. Und dem raumähnigen Rosse wirft er um den Nacken das Joch und dem Berge bewandelnden, unbezähmten Stier. Und die Red und den luftigen Flug des Gedankens und staatordnende Satzungen hat er erlernet und übelwehender hügelfeuchte Lüfte und des Regens Geschosse zu fliehen, all bewandert. Unbewandert zu nichts kommt er. Überall weiß er Rat, ratlos trifft ihn nichts. Dies alles ist grenzlos, ihm ist aber ein Maß gesetzt, der nämlich keinen findet zum eigenen, Feind wirft er sich auf wie dem Stier, beugt er dem Mitmensch den Nacken, aber der Mitmensch
reißt das Gekröse ihm aus, tritt er hervor. Hart auf seinesgleichen tritt er, nicht den Magen, kann er sich füllen allein, aber die Mauer setzt er ums eigene und die Mauer. Niedergerissen muss sie sein, das Dach, geöffnet dem Regen Menschliches. Achtet er gar für nichts so ungeheuer, wird er sich selbst. Wie Götterversuchung aber stehet es vor mir, dass ich sie weiß und sagen doch soll, das Kind sei es nicht, Antigone. Unglückliche du des unglücklichen Vaters des Ödipus Kind, was führt über dir und wohin als Ungehorsame dich? Der staatlichen Satzung. Die ist's, die hat's getan, die griffen wir, wie sie das Grab gemacht. Doch wo ist Kreon? Er kommet eben da zurück vom Hause. Wie bringst du diese her? Wo griffst du sie? Die hat das Grab gemacht, da weißt du alles. Dein Wort ist deutlich, aber sahst du es selber? Wie sie das Grab aufwarf, wo du's verboten. Wenn einer Glück hat, ist er auch gleich deutlich. Gib den Bericht. So war die Sache, wie ich weggegangen von dir, als du Gewaltiges gedroht und wir den Staub dem Toten abgewischt und lag schon in Verwesung, setzten wir uns auf hohen Hügel an die Luft, weil der Geruch vom Toten stark ausging. Wir machten aus, im Fall des Schlafs uns in die Rippengegend zu stoßen mit den Ellenbögen. Plötzlich rissen wir weit die Augen auf, das kam, weil plötzlich hub vom Boden her ein warmer Wind den Nebel in einem Wirbel, der das Tal verdeckte, die Haare rings vom Wald des Tals riss und so voll ward davon der große Äther, dass wir blinzeln mussten und uns, das war's, die Augen rieben und danach wird sie gesehen und steht und weinet auf, mit scharfer Stimme, wie ein Vogel trauert, wenn er das leere Nest mit keinen Jungen sieht, so jammert sie, da sie den Toten bloß sieht, und sammelt wieder Staub auf ihn vom Eisenkrug, den Toten dreimal mit Ergießungen verschüttend. Schnell liefen wir zu und fassten, die nicht betroffen schien, und klagten sie des jetzigen und schon Geschehenen an. Sie leugnet aber nichts mehr ab und war lieblich zugleich und auch betrübt vor mir. Sagst oder leugnest du, dass du's getan habst? Ich sage, dass ich's tat und leugne es nicht. So sag mir noch, nicht lange, aber kurz. Ist dir bekannt, was ausgerufen wird in offener Stadt von gerade diesem Toten? Ich wusste das wie nicht, es war ja deutlich. Du wagtest, meine Satzung so zu brechen? Weil's deine war, von einem Sterblichen. So mag's ein Sterblicher brechen, und ich bin nur wenig sterblicher als du bist. Und wenn aber ich sterbe vor der Zeit, ich denk, ich tu's, sag ich, dass das sogar Gewinn ist. Wer wie ich viel lebt mit Übeln, der bekommt doch wohl im Tod ein wenig Vorteil. Ferner, wenn ich meiner Mutter Totes anderes hätt grablos liegen lassen, das würde mich betrüben. Aber das betrübt mich gar nicht. Scheint's dir aber Torheit, dass ich die himmlischen fürcht, die ungedeckt nicht erblicken wollen von oben den Zerteilten, und so dich nicht fürcht, mag ein Tor über mich richten jetzt. Rau tritt des rauen Vaters Art am Kind hervor. Im Missgeschick sich fügen hat sie nicht gelernt. Doch auch dem stärksten Eisen bricht und vergeht das Störrige gekocht. Im Ofen alle Tage kannst du dies sehen. Die aber findet eine Lust aus damit, dass sie die vorgeschriebenen Gesetze trüb macht.
Und das ist noch die zweite Frechheit da. Sie es getan, dass dessen sie sich rühmt und lacht. Dass sie es getan, das hass ich, ist auf Schlimmem einer ertappt, wenn er daraus noch Schönes machen möchte. Und doch, die mich beleidigt, ob zwar blutsverwandt, will ich, weil blutsverwandt, nicht gleich verdammen. So frag ich dich, da du's gemacht hast, heimlich, und ist jetzt offen worden, würdst du sagen, und schwere Straf so meiden, dass dir's leid tut. So sag, warum du störrig bist. Halt für ein Beispiel. Uns ist dir eins, dass ich dich in der Hand hab. Kannst du denn mehr, da du mich hast, als töten? Nicht mehr, doch hab ich dies, so hab ich alles. Was wartest du von deinen Worten? Gefällt mir keins, wird keines mir gefallen. Und also bin auch ich dir nicht genehm, ob zwar ich's andern bin, mit was ich tat. So glaubst du, andere sehen's, wie du es siehst. Auch diese sehen's, auch diese sind betroffen. Schämst du dich nicht, die ungefragt zu deuten? Man ehrt doch wohl die Menschen eines Fleisches. Und eines Bluts noch, auch ist er fürs Land gestorben. Eins Blutes, Kind eins einigen Geschlechts. Und der mit sich gespart, der gilt dem anderen gleich dir. Der dir ein Knecht nicht war, ein Bruder ist er weiter. Freilich, wenn dir als eins Gottloses gilt und anderes. Es ist wohl auch zweierlei fürs Land und für dich sterben. So ist kein Krieg? Doch, deiner. Nicht ums Land? Ein Fremdes, nicht genügte es dir, über die Brüder zu herrschen in eigener Stadt. Thebe lieblich, wenn angstlos gelebt wird unter den Bäumen. Du musstest zum fernen Argos sie schleppen, über sie zu herrschen auch dort, und machtest den einen zum Schlechter, dem friedlichen Argos doch den Erschrockenen. Legst du jetzt aus, gevierteilt, zu schrecken die eignen? Ich rate, nichts zu sagen, nichts. Dieser dazu zu sprechen, wer sein Wohl im Aug hat. Ich aber rufe euch an, dass ihr mir helft in Bedrängnis und helft euch auch dabei, noch welcher nämlich die Macht sucht. Trinkt vom salzigen Wasser, nicht einhalten kann er weiter. Muss er es trinken? Gestern war es der Bruder, heut bin ich es. Und ich warte, welcher der beispringt. Ihr also duldet's und haltet das Maul ihm und sei es nicht vergessen. Sie bringt es zu Buche. Uneins, so will sie uns haben unterm thebanischen Dach. Du, der nach Einigkeit schreist, vom Zwist erlebst du. Hier erst leb ich vom Zwist und dann im argivischen Feld. Freilich, so ist's, und wo's der Gewalt gegen andere brauchet, gegen die eignen braucht's der Gewalt dann. Mich dünkt mich, also gönnte die Gute den Geiern. Und nichts machte es, viele Thebe, so uneins. Fremder Herrschaft einmal zu. Immer droht ihr Herrschenden, doch die Stadt wird uns fallen. Hinfallen wird sie uneins einmal den andern und Fremden. Und wir beugen die Nacken euch und schleppen euch Opfer, und hinfällt, also geschwächt einmal den Fremden die Stadt uns. Sagst du mir, ich würfe die Stadt den Fremden zum Mahl vor? Selber wirft sie sich vor ihm, den Nacken dir beugend. Denn es sieht der Mensch den Nacken gebeugt nicht, was auf ihn zukommt. Nur die Erde sieht er, und ach, sie wird ihn bekommen. Schmäh nur die Erde, verworfene Schmäh nur die Heimat. Falsch ist's, Erde ist Mühsal, Heimat ist nicht nur Erde, noch Haus nur, nicht wo einer Schweiß vergoss. Nicht das Haus, das hilflos dem Feuer entgegensieht.
Nicht wo er den Nacken gebeugt, nicht das heißt er Heimat. Und heißt es und schirmt's nicht? Dich heißt die Heimat nicht mehr die ihre, sondern verworfen bist du wie beißender Dreck, der besudelt. Wer verwirft mich, da weniger sind es geworden. In der Stadt, seit du herrschst, und werden noch weniger werden. Warum kommst du allein? Du bist mit vielen gegangen. Was vermisst du dich? Wo sind die Jungen, die Männer? Kommen sie nicht mehr? Wie sie doch lüget. Jedermann weiß nur, das Schlachtfeld ganz zu säubern von letzten Äxten sind sie mir aus noch. Und dir die letzte Missetat noch zu verüben. Und eine Furcht zu sein, bis ihre Väter sie nicht mehr erkennen, wenn sie am End wie reißende Tiere endlich erlegt sind. Sie schändet die Toten. Dummer Mensch, mir ist nicht zum Recht haben zumute. Unglücklich ist sie, zähle ihr nicht das Wort nach. Wann verhehlt ich je die Opfer für das Gewonnene? Aber du vergiss nicht, Rasende, über eigener Trauer Thebes herrlichen Schlachtsieg. Aber die will ja nicht, dass Thebes Volk sitzet in Argoshäusern. Lieber sähe sie Thebe zerschlagen. Besser zwischen den Trümmern der eigenen Stadt säßen wir doch und sicherer auch als mit dir in den Häusern des Feinds. Jetzt hat sie's gesagt und ihr hörtet's. Jedwede Satzung bricht sie, die Maßlose, wie der Gast, der nicht mehr verbleibend lang noch jemals zurückgewünscht, frech sein Bündel machend die Lagergurte durchschneidet. Aber genommen hab ich nur meins und musst es mir stehlen. Immer nur die Nase neben dir siehst du, aber des Staats Ordnung, die göttliche, siehst du nicht. Göttlich mag sie wohl sein, aber ich wollte doch lieber sie menschlich, Kreon, Sohn des Menökeus. Geh jetzt, uns warst du Feind und bleibst's auch unten Vergessene. Wie der Zerstückte es war, der wird gemieden auch unten. Wer weiß, da kann doch drund ein anderer Brauch sein. Nie wird ein Feind, auch wenn er tot ist, Freund. Aber gewiss, zum Hasse nicht, zur Liebe leb ich. So geh hinunter, wenn du lieben willst. Und liebe dort, mir leben solche hier, wie du nicht lang. Aber jetzt kommt aus dem Tor Ismene, die Liebliche, die für Frieden. Aber die Zähre wäscht das vom Schmerze durchgeblutet Gesicht. Ja, du, die du drin hockst, daheim. 2 Gräuel zog ich mir auf, schwesterlich Schlangengezücht. Komm, sag's und gleich. Mitgemacht hast du am Grabe. Oder hast du es mit der Unschuld? Ich bin die Täterin, stimmt mir die Schwester zu. Ich nahm auch teil und nehm die Schuld auf mich. Das wird die Schwester aber nicht erlauben. Sie wollte nicht, ich nahm sie nicht dazu mit. Handelt's euch aus, in Kleinem will ich da nicht klein sein. Ich schäm mich an der Schwester Unglück nicht und bitt sie jetzt, sie nehm mich als Gefährtin. Bei denen, die durchgängigerweise sind und die Gespräche halten miteinander drunten, die mit den Worten liebt, die mag ich nicht. Schwester, sich aufzuwerfen ist nicht jedes gut genug. Zu sterben aber trifft vielleicht so eine auch. Stirb du nicht allgemein, was dich nicht angeht. Das mache dein nicht, mein Tod wird genug sein. Die Schwester ist zu streng, ich liebe dich. Hab ich denn, ist sie weg, noch was zu lieben? Den Kreon, liebe den, dem bleib und ich verlass euch. Vielleicht macht es der Schwester Lust, mich zu verspotten. Vielleicht macht's Kummer auch und ich begehr mein Schmerzglas voll. Doch was ich sprach zu dir, ist auch dabei noch. Das war auch schön, doch so hab ich entschieden.
Weil ich gefehlt an dir, fehl ich dir nicht, ist so? Sei guten Muts, du lebst, mir ist die Seele gestorben, so dass ich nur Gestorbenen noch diene, Schwester. Von diesen Weibern, sag ich euch, wird eben da närrisch die ein und lang schon ist's die andere. Ich kann nicht leben ohne diese. Die Red ist nicht von dieser, die ist nimmer. Du tötest aber deines Sohnes Braut auch. Es gibt mehr als einen Acker, wo man pflügen kann. Zum Tode macht dich fertig, dass du aber weißt, wann's sein wird, wenn zum Bacchus reigen Thebe, die Trunkene, mir zum Tanz tritt. Schaff die Weiber fort! Der du zum Siegesreigen dich einmummst, stampfe du nicht zu hart den Boden und nicht, wo er grünet. Welcher aber dich ärgerte, Mächtiger, lass ihn dich loben. Nicht zu tief wirf ihn hinab, dass du ihn nicht mehr siehst. Dort nämlich und auf den Grund gekommen liegt dir der nackte Getrost der Scham. Ganz entäußert er sich, erschrocken und schrecklich. Wirft der Verworfene sich auf, der Entmenschte entsinnt sich einstiger ausgelebter Gestalt und erhebt sich ein neuer. Duldend saßen im feuerzerfressenen Haus die lachmischen Brüder. Modrig mit Flechten genährt, immer die Winter, schütteten Eis auf sie und die Weiber die ihren, wohnten zur Nacht nicht da und saßen am Tage, heimlich in Windeln purpurn und allezeit neigte zu Häupten ihnen das dreuende Kliff sich. Doch nicht bevor Peleas zwischentrat, mit dem Stab sie teilend, wiewohl nur leicht sie berührend, standen sie auf und erschlugen der Peiniger alle. Dies war diesen das Ärgste, doch oft wird des Elends Summe durchs Kleinste gerundet, der blicklose Schlaf im Jammer, als lägen in alterloser Zeit die Erschöpften, ist endlich langsam und schnell uneben wachsen die Monde und schwinden hin und alle die Zeit durch wächst das Übel und schon ist über die letzte Wurzel gerichtet das Licht in Ödipus Häusern und es fällt nicht in sich das Große, auf vieles dann fällt es so wie denn unten auf pontischer See bei übelwehenden thrazischen Winden die Nacht unter dem Salze eine Hütte befallen, von Grund auf wälzt sie das dunkle Gestad um das Zerzauste und vom Gestöhne rauschen die geschlagenen Ufer. Hämon kommt hier von deinen Söhnen, der Jüngergeborene, bekümmert ist der, dass ihm untergehen soll Antigone, die junge Frau, die hochzeitliche, vom tückischen Bett erkranket. Sohn, ein Geschwätz war da, du kämst, der jungen Frau zulieb vor mich nicht als zum Herrscher.
er zum Vater, und wär dem so, kämst du vergebens ganz, heimkehrend aus der Schlacht, die günstig ging durch vieler blutige hingab. Traf einzig sie ich unbotmäßig unserem Haus den Sieg, missgönnend an beschäftigt, nur mit eigner Sach. Und übler auch. Gleichwohl in dieser Sach komm ich und wünschend dem Vater, möcht die vertraute Stimme übel nicht lauten, des, den er gezeugt, wenn sie dem Herrscher zuträgt das üble Gerücht. Wenn einer freilich freche Kinder zeugte, von dem könnt nur gesagt sein, dass er Mühe sich und viel Gelächter seiner Feinde zeugte. Saures ätzt Gaumen, und drum wird's geboten. Von vielem Verwalter bist du, wenn etwa du liebst. Gerüchte lieblich immer zu hören, nicht Mühe zu sehr dich mit Aufwand löse, gleich wie ein nicht mehr steuernder Mann das Segel und treibe. Furchtbar ist dein Name dem Volke, so auch wenn Großes aufflammt, Kleines würde dir zugetragen, doch höchstens. Doch ist's ein Vorteilhaftes bei Verwandtschaft, dass alles so nicht nach Verdienst geht. Manche Schuld wird gar nicht eingefordert, und so können wir von Anverwandten manchmal Wahres hören, weil wir erzürnt uns mäßigen für sie. Sagen freilich kann es dir nicht Megareus, mein Bruder, der vor Argos kämpfte und nicht zurück ist und die Furcht nicht kennt, so muß eben ich es dir sagen, wisse, die Stadt ist voll von innerer Unlust. Und wisse du, verdirbt das Eingeborne. Dann nähr ich meinen Feind, der unbestimmt ist und sich nicht kennt noch findet, auch uneins noch im Verdruss des Zinsens einer, ein anderer des Kriegsdiensts, überdrüssig. Gehalten, beide aber unter mir und auseinander durch meine Speermacht. Doch wenn da Lücken sind und auch die Herrschaft uneins erscheint und schwankt und unbestimmt wird, dann findet sich der Kiesel zum Geröll und drückt sich an das Haus, das selbst sich aufgab. Sprich, doch ich höre den ich erzeugt und den ich der Speere stürmen vorgestellt, den Sohn. Zwischen allem ist Wahrheit, heißt es nicht. Am lügenlosen Amboss stähle die Zunge, die vom unbarmherzigen Hunde nicht wollte, fressen lassen den Bruder, die Stadt ist mit ihr in diesem gleichwohl verwerfend des Toten Untat. Uns ist nicht genug, ich nenn das Schlaffheit. Nicht, dass was faul ich abhau, ist genug. Es muss am Markt sein, so dem andern Faulen recht unvergesslich, dass ich Faules abhau. Und meine Hand zeigt, dass sie sicher trifft. Du aber wenig wissend von der Lag, nichts wissend, rätst, blick dich unsicher um, nimm anderer Gedanken, sprich in deren Sprach. Als ob die Obrigkeit die vielen Körper ausrichten könnte auf eine schwere Aufgabe, wenn sie nichts als ein kleines Ohr ist und ein feiges. Doch frisst viel Kraft auf grausam Strafen denken. Dem Pflug zu Boden drücken, das er pflügt, braucht Kraft. Doch milde Ordnung spielend schafft sie viel. Der Ordnungen sind viel, doch wer ordnet? Wär ich auch nicht dein Sohn, ich sagte du. Doch wär's mir auferlegt, müsst ich's auf meine Weis tun. Auf deine Weis, doch sei's die richtige Weis. Nicht wissend, was ich weiß, könntst du's nicht wissen. Bist du mir Freund, wie ich auch handeln mag? Ich wollt, du handeltest, dass ich dir Freund sei. Doch sagtest nicht, du habest Recht, kein anderer? Denn wer allein hält von sich selbst, er habe Gedanken nicht und Sprach und Seele wie ein anderer. Wenn aufgeschlossen wird ein solcher Mensch,
erschien er leer an einem Manne aber. Wenn irgendwo ein Weiser ist, ist's keine Schande, viel lernen und nichts gar zu weit betreiben. Sieh, wie am Regenbache, der vorbeistürzt, die Bäume all ausweichen, allen denen erwärmet ihr Gezweig, die aber gegenstreben, sind gleichhin weiter, wenn ein habhaft Schiff sich breit macht und nicht weichen will in etwas, rücklings hinunter von den Ruderbänken, muß das zuletzt den Weg und gehet scheitern. Gib nach, da wo der Geist ist, schenk uns Änderung. Und nimm's aus uns, da wo wir kreatürlich zaudern. Und zaudere mit uns. Und den Gäule-Lenker? Lenk das Gespann, das willst du wohl. Und das Gespann, wenn in die Nüstern ihm von Aase ein Geruch schlägt, Schindanger her, könnt sich aufbäumen, wundernd. Wohin's getrieben, also scharf getrieben, und in den Abgrund wirft es sich mit Rad und Lenker. Wiss, dass die Stadt von Zweifels Stachel, was ihr der Frieden droht, im Kriege schon verrückt ist. Da ist kein Krieg mehr. Dank für die Belehrung. Dann auch, dass du die Siegesfeier rüstend vorhabst, mit allen blutig aufzuräumen. Im Haus, die je dich ärgerten, war der Verdacht mir häufig anvertraut. Von wem? Hier läg Verdienst für dich weit mehr, als wenn du nur ihr Mund sein willst, die mir da so verdächtig von Verdacht her schwatzen. Vergiss sie! Von der Herrschertugenden, die heilsamste, so heißt's, ist, gut vergessen. Lass alt sein, was alt ist. Da ich zu alt bin, fällt's mit Vergessen bei mir schwer. Doch du, könntest du nicht, wenn ich dich bät, vergessen die, um die du dich so aussetzest, dass alle, die mir übel wollen, raunen, der scheint's ist von dem Weib ein Waffenbruder. Ich bin's dem Recht, wo sich's auch weist. Und wo's ein Loch hat! Auch beleidigt, schweigt nicht mir meine Sorg für dich. Noch blieb dein Bett dir leer! Das nennt ich dumm, käm's nicht vom Vater. Das nennt ich frech, käm's nicht von Weibesknecht. Der Weibesliebe als dein Knecht sein will. Jetzt ist's heraus und kann nicht mehr zurückgehen. Und soll auch nicht, du möchtest alles sagen und hören nichts. So ist es, und jetzt geh mir aus den Augen. Mach es nur wie die Memme, die sich auch gespart in zweifelhafter Stunde. Weg schafft die Brut und gleich. Und ich schaff mich weg, dass du keinen sehen musst, der aufrecht geht und zitterst. Herr, der im Zorn da wegging, ist dein Jüngstgeborener. Doch rettet er vom Tode nicht die Weiber. So denkst du, beide also nun zu töten? Nein, die sich fernhielt nicht, da hast du recht. Und denkst du über jene nach, wie willst du töten? Sie führen aus der Stadt, wo jetzt des Bacchus Reigen die Sohlen der meinen hebt, aber die Schuldige sei verwahrt, wo einsam der Menschen Spur ist. Lebend im Felsgrund mit Hirse und Wein nur, wie es den Toten gebührt, als wär sie bestattet selbst. So verfüg ich's! Dass nicht die Stadt zu Schanden mir werde vollends. Wie ein Wolkengebirg nun aber stehet es vor mir, dass es die Stunde ist, da des Ödipus Kind in der Kammer
fernher Bacchus hört und zum letzten Weg sich bereit macht. Denn jetzt ruft er die Seinen, und immer nach Freude doch dürstend, gibt ihm unsere Stadt verhärmt die freudige Antwort. Groß nämlich ist Sieg und unwiderstehlich ist Bacchus. Wenn er der Sorgenden naht und reicht ihr den Trank des Vergessens. Fort, an dem sie genäht das Trauergewand für die Söhne, wirft sie und hastet zur Orgie des Bacchus suchend Erschöpfung. Geist der Lüste im Fleisch dennoch, Sieger immer im Streit, die blutsverwandt selbst, wirft er untereinander der mächtig Bittende. Nie zu Schanden wird der es ist, wer's an sich hat, nicht bei sich ergriffen, rast er und regt sich unter dem Joch und macht dem frische Nacken, fürchtend nicht den Odem der Salzgrub noch das dünn wandige Schiff auf den schwarzen Gewässern. Andere Häute mischt er und wirft, alle zusammen aber verwüstet. Nicht das Erdreich mit der Gewalt der Hände, sondern friedlich ist er vom Anbeginne dem Werden großer Verständigungen gesellet, unkriegerisch nämlich, spielt da die göttliche Schönheit mit. Jetzt aber komm ich eben selber aus dem Takte und halten kann ich nicht mehr die Quelle der Tränen da. Jetzt Antigone soll die Totengeschenke, Hirse und Wein empfangen. Bürger der Vaterstadt, seht mich gehen den letzten Weg und das letzte Licht anschauen der Sonne. Und nie das wieder, denn der alle bettet einst, der Todesgott. Lebendige führt er mich zu des Acheron Ufer und wird mir keine Hochzeit, kein bräutlich Lied feiert mich, Braut des Acheron bin ich. Aber bekannt gehst, geleitet mit Lob du, hin in diese der Totenkammer. Siechtum raffte dich nicht des Eisens, Handlohn, das Eisen empfingst du nicht, sondern dein eigen. Leben lebend gehst du lebendig hinab in die Totenwelt. Weh mir, sie spotten meiner, die noch nicht untergegangen, die noch am Tag ist, Stadt und o meiner Stadt. Ihr vielbegüterten Männer, doch müsst ihr mir bezeugen dereinst, wie unbeweint von Lieben und nach was für Gesetzen in die gegrabene Gruft ich, ins unerhörte Grab muss ich, den Sterblichen nicht und nicht den Schatten gesellt, dem Leben, dem Tod nicht. Macht, wo es die gilt, die weichet nicht, dich hat verderbt. Das zornige Selbst erkennen. O mein Vater, o unglückliche Mutter, von denen einmal ich trübsinnige kam, zu denen im Fluche mannlos zu wohnen ich komme. O mein Bruder, süß zu leben gefallen, mich auch, die nur noch da war, ziehst mit du hinab. Aber der Leib auch Danaes musste,
statt des himmlischen Lichts in Geduld, das eiserne Gitter haben, im Dunkeln lag sie. Und doch war sie aus großem Geschlecht Kind und zählte dem Schöpfer der Zeit dann die Stundenschläge, die goldenen. Jammervoll hört ich starb, die aus Phrygien kam, Tantalos Tochter auf Sipylos Gipfel. Höckricht worden sei die und wie einst Efeuketten, antut in langsamen Fels, zusammengezogen und immerhin bei ihr. Wie Männer sagen, bleibt der Winter und waschet den Hals ihr unter schneehellen Tränen der Wimpern. Recht der gleich, bringt mich ein Geist zu Bette. Heilig gesprochen, jedoch heilig gezeuget, ist die, wir aber erd- und irdisch gezeuget. Freilich vergehst du, groß aber und nicht, unähnlich göttlichen Opfern. Und schon gebt ihr seufzend mich auf. Nach oben blickt ihr ins Bläulichte nimmer, ins Aug mir, und doch hab ich nur Heiliges, heilig betrieben. Auch gehascht ward behend des Drias Sohn im begeistertem Schimpf der Unbill von Dionysos und mit stürzenden Steinhaufen gedecket und kennen lernt er, im Wahnsinn tastend den Gott mit schimpfender Zunge. Und besser wär's auch, ihr sammeltet ein den Schimpf der Unbill und trocknet ihn mir von Zähren und nutzt ihn nicht, weit blickt ihr. Aber bei kalkigen Felsen, wo an beiden Enden Meer ist, an Bosporos Ufern, dort sah nahe der Stadt der Schlachtgeist zu, als beiden Phineiden den allzu weit blickenden dann die Adleraugen mit Speeren durchstoßen wurden und finster war's in den mutigen Augenzirkeln. Aber des Geschicks ist furchtbar die Kraft, nicht Reichtum der Schlachtgeist nicht, kein Turm entrinnt ihm. Nicht ich bitt euch, sprecht vom Geschick, das weiß ich. Von dem sprecht, der mich hinmacht, schuldlos, dem knüpft ein Geschick, denkt nämlich nicht. Ihr seid verschont, ihr Unglückseligen. Andere Körper, zerstückte, werden euch liegen, unbestattet zuhauf um den Unbestatteten ihr, die dem krähenden Krieg über unheimische Marken schlepptet, so viele Schlachten auch dem Glücken, die letzte will euch verschlingen, ihr die Beute rieft, nicht volle Wagen werdet ihr kommen sehen, sondern leere euch beweine ich Lebende. Was ihr sehen werdet, wenn mein Auge schon voll des Staubs ist, liebliche Thebe, Vaterstadt und ihr dirzäische Quellen, um Thebe rings, wo die Wagen hochziehen, o ihr Haine, wie schnürt's mir den Hals zu. Was dir geschehen soll, aus dir sind kommen die Unmenschlichen, da musst du zu Staub werden, sagt, wer nach Antigone fragt, sie sahen ins Grab wir fliehen.
wandte sich um und ging weiten Schrittes, als führe sie ihren Wächter an über den Platz. Dort ging sie, wo schon die Säulen des Siegs ehern errichtet sind. Schneller ging sie da, schwand. Aber auch die hat einst gegessen vom Brot, das in dunklem Fels gebacken war. In der unglückbergenden Türme Schatten saß sie Gemach, bis, was von des Laptacus Häusern tödlich ausging, tödlich zurückkam die blutige Hand, teils den eigenen aus, und die nehmen es nicht, sondern reißen's. Hernach erst lag sie, zornig im Freien auch, ins Gute geworfen. Die Kälte weckte sie. Nicht ehe die letzte Geduld verbraucht war und ausgemessen der letzte Frevel nahm des unsehenden Ödipus Kind vom Aug die altersbrüchige Binde, um in den Abgrund zu schauen. So unsehend auch hebt Thebe die Sohle jetzt, und taumelnd schmeckt sie den Trank des Siegs, den viel Kräutrigen, der im Finstern gemischt ist, und schluckt ihn und jauchzt. Tiresias der Blinde kommt hier, der Seher, getrieben wohl vom üblen Gerücht wachsenden Zwists und unten kochenden Aufruhrs. Immer Gemach, Kind, gehe du stetig. Unerschüttert vom Reigen du, Fürst der Führende, folge dem Bacchus nicht. Unvermeidlich ist Sturz dem, der zu hoch vom Boden die Sohle hebt. Auch an den Säulen des Siegs stoße nicht an, Sieg, schreien sie in der Stadt, und die Stadt ist voll Narren, und es folgt der Blinde dem Sehenden, aber dem Blinden folgt ein Blinderer. Was ist das, was du murmelst? Mürrischer da vom Krieg. Das ist das, weil du tanzest, närrischer vor dem Sieg. Störrischer Greis, Seher, dessen, was nicht ist, aber rings errichtete Säulen, ragende. Siehest du nicht? Sehe ich nicht und unverstellt. Bleibt der Verstand mir, und drum komm ich, ihr lieben Freunde, denn auch des Lorbeers Blätter, die fetten, weiß ich ja selten, ehe sie mir dürre geworden rascheln. Oder ich beiße sie an und schmecke Bitteres darin und weiß, es ist Lorbeer. Feste hast du nicht gern, sogleich dann sprichst du mit furchtbarerem Mund uns. Furchtbares sah ich, hört, was die Vogelschau der Theber ausmacht, die so trunken vom frühen Sieg ist und vom dröhnenden Geruf des Bacchusreigens taub. Auf altem Stuhl saß ich, wo vor mir ein Hafen aller Vögel. Da hört ich in den Lüften es sich regen, mörderisch, und war ein Wüten sich mit Klauen zerren, in schlachtendem Geflügel fürchtend. Prüfte ich die schnell entzündeten Altäre, und an keiner Stelle fand ich gutes Feuer an, nur Rauch wälzte sich tranig auf, und des Opferviehs Schenkel sahen offen aus dem Fett, das sie bedeckte. Sehr böses Zeichen an des Siegestag und freudefressendes Gerücht. Dies wär der zeichenlosen Orgien tödliche Erklärung. Du, Kreon, bist's, durch den die Stadt erkrankte, denn die Altäre sind und Feuerstellen entweiht von Hund und Vogel, die sich sättigten, vom unschicklich gefallenen Sohn des Ödipus.
Drum nicht mehr rauscht der Vögel wohlbedeutendes Geschrei her, denn es hat von totem Menschen das Fett gegessen, aber den göttlichen schmeckt solcher Rauch nicht. Drum weich du den Toten und verfolge nicht den, der dahin ist. Deine Vögel, Alter, fliegen dir schön, ich weiß das, flogen sie, doch auch für mich, nicht eben ungeschult, bin ich im Handel und der Seherkunst. Da ich nicht geizig bin, so steck dir Elektrum ein von Sardes und von Indien Gold, doch wiss ich, lass die Memme nicht begraben und fürcht Erkrankungen des Himmels nicht. Kein Mensch regt Götter an, ich weiß das. Es fallen aber, alter Mann, von Sterblichen auch sehr gewaltige, sehr wüsten Fall, wenn solche Worte sie, die wüst sind, schön aussprechen, Vorteils wegen. Ich bin zu alt, als dass ich um kleines Zeitlein mich hinstellt. Keiner ist so alt, als dass er nicht gern älter wird. Ich weiß. Doch weiß ich mehr noch. Sag's, Tiresias, Herr, lass den Seher sich vernehmen. Sag's auf jede Art, nur lass das Feilschen. Die Seherzunft liebt nämlich all das Silber. Tyrannen bieten's, hört ich. Und wenn eines blind ist, dann beißt man in die Münze und man weiß, es ist Silber. Und ich wollt, du bötst mir keines. Denn keiner weiß im Krieg, was er behält. Sei's Silber, sei's Söhne, sei's die Macht. Der Krieg ist aus. Ist er's? Ich fragt dich was. Da ich, wie du mir sagst, nichts weiß, muss unser einer fragen. Da ich ins Zukünftige, wie du mir sagst, nicht schauen kann, muss ich ins Jetzige und Vergangene sehen und bleib in meiner Kunst so und ein Seher. Zwar, ich sehe nur, was ein Kind sieht, das den Siegessäulen, das Erz recht dünn ist, sag ich, weil man noch viel Speere macht, dass man fürs Heer jetzt Felle näht, sag ich, als käm ein Herbst. Und dass man Fische dürrt, als gäb's ein Winterlager. Ich dacht, das war, bevor der Schlachtsieg war. Und ist jetzt abbestellt und Beute käm, mit Erz und Fisch aus Argos jetzt. Und Wächter gibt es Haufen, ob sie viel, ob wenig sie bewachen, niemand weiß es. Aber großes Zerwürfnis gibt's in deinem Haus und kein Vergessen. Nach glücklichem Geschäfte üblich, und es heißt, dass Hämon ging dein Sohn von dir verstört, weil du Antigone ihm anverlobt, in einen Felsgrund warfst, wie die dem Bruder. Denn Polyneikes wollt ein Grab aufmachen, weil du den niederschlugst und grablos ließest, wie er sich wider dich erhob, weil ihm dein Krieg den Bruder nahm, Eteokles. So weiß ich grausam dich in Grausamkeit verstrickt. Und da ich nicht von Silber dumm bin, frag ich, die zweite Frag, warum du grausam bist. Kreon, Menökeus Sohn, ich mach dir's leichter. Ist's, weil es dir für deinen Krieg an Erz fehlt? Was ist's, das du gemacht hast, Törichts oder Übles? Dass du jetzt Übles machen musst und Törichts weiter. Du doppelzüngiger Schurk. Halbzüngiger wär schlimmer. Ich habe jetzt meine Doppelantwort, sie heißt keine. Und ich verknüpfe nichts mit nichts und sag, Misswirtschaft schreit nach Großen, findet keine. Krieg geht aus sich heraus und bricht das Bein. Raub kommt von Raub und Härte brauchet Härte. Und mehr braucht mehr und wird am End zu nichts. Und hab ich so zurückgeschaut und um mich, schaut ihr voraus und schaudert. Führ mich fort, Kind.
Herr, und wäre mein Haar eben noch schwarz gewesen, es wäre jetzt doch weiß, der zornige Mann. Schlimmes hat er gesagt, Schlimmeres nicht gesagt. Und so sag ich, warum, was nicht gesagt ist, erörtern. Kreon, Sohn des Menökeus, wann kehren die Jungen zurück zur männerleeren Stadt und wie fähret dein Krieg, Kreon, Sohn des Menökeus? Da nun jener übelwollend ein Auge auf dieses gelenkt hat, sag ich's, den uns das Tückische Argos gemacht hat, der Krieg am Ende, ist er noch nicht und fähret nicht so gut, als ich den Frieden befahl, fehlt ein kleines nur, und dies durch Polyneikes Verrat. Aber gezüchtigt liegt der und die ihn beweint. Und nicht am Ende ist auch dieses denn abwandte, sich von dir, der die Stürme der Speere hier dir führt, der Jüngergeborene, Hämon, der Sohn. Und auch nicht begehr ich ihn, irgendmehr mir aus den Augen, und euch soll er, der mich verließ. Ob kleinlicher Sorg für sein Bette, dennoch kämpft mir Megareus, der Sohn, werfend in unaufhörlichen Schwüngen auf der Argiva wankendes Mauerwerk, Thebes erzgewappnete Jugend. Die nicht unerschöpfliche. Kreon, Sohn des Menökeus, immer folgten wir dir, und Ordnung war in der Stadt und hieltst uns vom Halse unsere Feinde allhier unterm thebanischen Dach. Räuberisch Volk, das nichts hat und gut im Kriege versorgt ist. Und die von Zwietracht leben, die Schreier mit langen Mägen und großen Lungen am Marktplatz, redend, weil sie bezahlt sind oder weil nicht bezahlt. Jetzt schreien sie wieder und haben misslichen Stoff auch. Hast du denn etwa allzu Gewaltiges anbegonnen, Sohn des Menökeus? Da ich auf Argos zog, wer hat mich geschickt, dass Erz im Speer ging, Erz zu holen im Berg? Auf euer Geheiß, denn Argos reich ist's an Erz. Und so an Speeren reich, wie es scheint, manches Üble hörten wir da und verwarfen's, dir vertrauend, mit den Berichtern und stopften das Ohr zu, fürchtend die Furcht und schlossen das Auge, wenn enger du den Zügel zogst, nur einen noch, Zug am Zügel und eine Schlacht noch. Sagtest du, braucht's doch jetzt, fängst du schon an, mit unseresgleichen zu handeln, als mit dem Feind, und grausam führst du den Doppelkrieg. Den euren, den deinen. Hab ich erst Argos, ist es wohl wieder der eure gewesen. Genug das! So also hat sie die Aufsässige euch verstört und die auf sie hörten. Freilich hatte die Schwester ein Recht, den Bruder zu bergen. Freilich hatte der Feldherr ein Recht, den Verräter zu züchtigen. Nackig geltend gemacht, stürzt uns Recht und Recht in den Abgrund. Krieg schafft neues Recht. Und lebt von dem Alten. Und es frisst sich selber der Krieg, dem, was er da braucht, nicht gegeben. Undankbare Fresser der Fleische aber, des Kochs blutige Schürze gefällt nicht. Sandelholz gab ich euch für die Häuser, in die nicht Lärm von Schwertern dringt, wuchs aber in Argos. Und noch keiner hat mir die Erzplatt zurückgeschickt, die ich aus Argos geholt, doch drüber gebückt, schwatzt ihr über Gemetzel dort und beklagt meine Rauheit. Größere Entrüstung bin ich gewöhnt, wenn die Beute nicht einläuft. Mann, wie lange noch soll Thebe dir mannlos gehen? Bis ihre Männer ihr das reichliche Argos erkämpften. Ruf sie zurück, unseliger, ehe sie hin sind.
Leerer Hände, den Auftrag müsst ihr beeiden. Leerer Hände und ohne Hände, alles, was noch Fleisch und Blut ist. Freilich, gleich fällt Argos, gleich dann ruf ich sie. Und mein Erstgeborener Megareus wird sie euch bringen. Und seht zu, dass Tür und Tor nicht etwa zu klein sind. Hoch genug für solche nur, die sich niedrig bewegen. Schultern von Männern größeren Ausmaßes könnten ansonsten hier ein Palasttor und dort ein Schatzkämmertürchen mit eindrücken. Und sie mögen euch auch mit solcher Freude ergreifen, dass sie beim Wiedersehen euch Hände und Arme selbst aus den Gelenken schütteln und presset stürmisch an die ängstliche Brust, der Panzer achtet der Rippen. Denn ihr werdet am freudigen Tage mehr nacktes Eisen sehen, als am verwaisten mancher zögernde Sieger ward schon mit Ketten bekränzt und tanzte mit sinkenden Knien. Elender, willst du uns drohen mit den eigenen? Willst du die eigenen peitschen auf uns jetzt? Ich will's mit dem Sohn, mit Megareus besprechen. Herr, steife dein Genick, ein Abgesandter. Des Unglücks bin ich, halt die hastige Feier. Des allzu früh geglaubten Siegs in neuer Schlacht. Geschlagen ist dein Heer vor Argos auf der Flucht. Dein Sohn Megareus ist nicht mehr zerstückt. Liegt er auf Argos hartem Boden, als du, des Polyneikes Flucht geahndet und die vielen, die das im Heer verübelten, gefasst und öffentlich gehängt und selber zurückgeeilt nach Theben warst, trieb gleich dein Erstgeborener uns aufs Neue vorwärts. Die Stürme von dem Blutbad in den eigenen Reihen noch nicht ausgeschlafen, hoben müd nur. Die Beile nass noch von thebanischem Blut. Wieder das Argosvolk und allzu viele Gesichter rückgewandt nach dem Megareus, der, um ihnen fürchterlicher als der Feind zu sein, vielleicht sie mit zu rauer Stimme antrieb. Jedoch das Schlachtenglück schien mit uns erst. Der Kampf erzeugt ja seine eigene Kampflust. Und Blut riecht gleich, ob eigenes oder anderes. Und es berauscht, was Tapferkeit nicht kann. Kann Furcht, doch das Gelände und Ausrüstung und Nahrung spielen auch mit. Und Herr, das Argosvolk focht abgefeimt. Die Weiber fochten und die Kinder fochten. Esskessel lang schon ohne Essbares. Von ausgebrannten Fürsten wurden sie mit kochendem Wasser auf uns gestürzt, selbst heilgebliebene Häuser. In unserem Rücken angefeuert, so als dächte keiner mehr jemals wo zu hausen, denn zu Schanzzeug und Waffe wurde Hausgerät und Wohnung. Doch immer trieb dein Sohn uns vor und trieb uns tiefer in die Stadt, die sich verheert, jetzt in ein Grab verwandelte. Die Trümmerstätten begannen uns zu trennen voneinander, Rauch von all den eingenommenen Vierteln, Feuermeeren. Verhüllte uns die Aussicht, Feuer fliehend und Feinde suchend stießen wir auf eigene. Und keiner weiß, von welcher Hand dein Sohn fiel. Die Blüte Thebes, alles ist verschwunden. Und nicht mehr lang kann Thebe selber stehen, denn herauf kommt nun das Argosvolk mit Mann und Wagen. Auf allen Straßen und ich, der's gesehen, ist froh, dass er schon hin ist. Weh uns. Megareus Sohn!
Versäum nicht, Zeit mit Klage, sammle die Stürme. Sammle das Nichts im Sieb. Im Siegesrausch hüpft die Thebe und all herauf, mit grauem Eisen ziehet der Feind. Uns zur Täuschung gabst du das Schwert weg, jetzt magst du des andern Sohns dich erinnern. Hole den Jüngeren! Ja, Hämon, letzter, ja, mein Jüngstgeborener, komm jetzt zu Hilf im großen Verfalle, vergiss, was ich gesagt, denn da ich mächtig war ich nicht meiner Sinne mächtig. Zum Felsgrund eile und löse die Grabschütterin schnell. Antigone löse. Wenn ich die ausgrab, steht ihr zu mir dann, ihr habt alles geduldet, wo ihr's nicht fordertet, das verwickelt euch. Geh! Beile! Beile! Endet den Reigen! Geist der Freude, der du von den Wassern, welche Kadmos liebte, aller stolz bist. Komme, wenn du sie zu sehen begehrst, noch einmal, deine Stadt und reise schnell und komme, noch vor Nachtanbruch, denn später ist sie nicht mehr. Hier nämlich, Freudengott, in der Mutterstadt der Bacchantischen, in Thebe wohntest du an Ismenos kaltem Bach. Der Opferrauch, der wohlgestaltest über des Daches Schultern hat dich gesehen. Ihrer vielen Häuser nicht das Feuer, nicht den Rauch vom Feuer und vom Rauche, nicht den Schatten magst du treffen, die für 1000 Jahre ihre Kinder sich schon sahen an den fernsten Meeren sitzend, haben morgen, haben heute kaum den Stein ihr Haupt zu betten. Am Cocytus zu deiner Zeit, Freudengott, saßest du mit den Liebenden. Und in Castalias Wald doch auch die Schmiede hast du besucht und prüftest mit dem Daumen lächelnd die Schärfe der Schwerte. Oftmals gingest du nach der Thebe unsterblichen Sängen in den Gassen, da sie noch frohlockten. Ach, die Eisen hauten in das Eigne, doch den Arm frisst dennoch die Erschöpfung. Ach, Gewalttat braucht ein Wunder, und die Milde braucht ein wenig Weisheit. Also jetzt der fehlgeschlagene Feind über unseren Palästen steht er und weist, voll blutiger Speere rings, das siebentorige Maul. Und davon geht er nicht, ehe von unserem Blut er die Backen gefüllt. Dort aber naht der Mägde eine, teilend der fliehenden Gewühl mit Botschaft, sicher von Hämon, welchen der Vater vor die rettenden Stürme gestellt hat. Oh, viel verbraucht, oh, letztes Schwert zerbrochen. Hämon ist hin, von eigenen Händen blutend. Ich war ein Augenzeuge, was bevor geschehen, hab ich von Knechten gehend mit dem Herrn zum hohen Felde, wo vom Hund zerfleischt der arme Leichnam lag des Polyneikes. Sie wuschen schweigend ihn und legten ihn in frische Zweige, so viel übrig war.
und einen kleinen Hügel sorgsam erbauten sie von heimatlicher Erde. Vorausgeeilt mit andern nahte sich der Herr dem Grab im Felsgrund, wo wir Mägde standen. Es hörte aber eine Stimme und laute Klage rufen in der Kammer und lief dem Herrn entgegen, ihm's zu sagen. Der eilte sich, und wie er ging, umgab ihn merkbarer die dunkle, mühselige Stimme. Dann schrie er auf, nah dran und ärmlich klagend. Sah er den Riegel an, der aus der Mauer gerissen war, und sagte schwierig, doch, als glaubte er sich selbst, das ist nicht Hämons, des Kindes Stimme, des Geängstigten. Herrn Wort nach forschten wir darauf. Zu hinterst in den Gräbern sehen wir, am Nacken hängend sie Antigone, aus Linnen eine Schlinge um den Hals und ihn dahingestreckt zu ihren hohen Füßen, jammernd ums Brautbett und den Abgrund drunten. Und um des Vaters Werk, der, wie er sieht, geht hinein zu ihm und spricht ihn an: »O, komm heraus, mein Kind, fußfällig bitt ich.« Kalt blickend, nichts entgegensagend, starrt entgegen ihm der Sohn und zieht das Schwert zweischneidig gegen ihn. Und da der Vater aufgeschreckt zur Flucht sich wandte, fehlte er weiter nichtssagend, stößt er sich stehend langsam die Spitze des Schwerts in seine eigene Seite, wortlos fällt er. Das Tote liegt beim Toten, bräutliche Erfüllung trifft es schüchtern in den Häusern der untern Welt. Dort kommt der Herr jetzt selbst. Aus ist die Stadt uns Zügel gewohnt und ohne Zügel auf Weiber gestützet, kommt der Vereitelte und ein großes Angedenken in Händen trägt er. An dummes Rasen. Seht, was ich da hab, s ist der Rock, ich hab geglaubt. Es könnt ein Schwert sein, was ich holen ging, früh ist's. Mir gestorben das Kind, noch eine Schlacht. Und Argos läg am Boden, aber was da aufkam, an Mut und Äußerstem, das ging nur gegen mich. So fällt jetzt Thebe. Und fallen soll's mit mir, und es soll aus sein. Und für die Geier da, so will ich's dann. Und wandte sich um und ging in Händen nicht mehr als ein blutbefleckt Tuch von des Labdacus ganzem Haus in die stürzende Stadt hin. Wir aber folgen auch jetzt ihm all, und nach unten ist's abgehauen wird, dass sie nicht Zuschlag mehr uns die zwingbare Hand, aber die alles sah, konnte nur noch helfen dem Feind, der jetzt kommt und uns austilgt gleich, denn kurz ist die Zeit. Allumher ist Verhängnis und nimmer genügt sie, hinzuleben undenkend und leicht, von Duldung zu Frevel und weise zu werden im Alter.